Egal ob im Sommer oder im Winter. Alina geht jeden Abend um 8 Uhr schlafen und steht um 6:30 auf. Trotzdem fühlt sie sich im Winter häufiger müde als im Sommer. Das liegt daran, dass die Sonne im Winter später auf und früher untergeht als im Sommer und Alina so weniger Tageslicht zur Verfügung steht. Darauf reagiert Alinas Gehirn. Es hat nämlich sowas wie eine innere Uhr. Sie liegt über dem Sehnerv. Der schickt alle Informationen, die Alina über das Auge aufnimmt, an das Gehirn. Meldet der Sehnerv dem Gehirn, dass es dunkel ist, stellt die innere Uhr auf Nacht. Egal, ob es Morgen, Nachmittag oder Abend ist. Dann schüttet der Körper einen Botenstoff aus, der Alina müde macht. Dieser Botenstoff heißt Melatonin. Wenn es hell ist, schüttet der Körper einen anderen Botenstoff aus. Der heißt Cortisol und macht, dass Alina sich wach fühlt, egal wie viel Uhr es ist. Weil es im Winter in der Schweiz kürzer hell ist als im Sommer, schüttet Alinas Körper also mehr müde machendes Melatonin aus. Deshalb fühlt sie sich jetzt häufiger müde. Aber sie kann etwas dagegen tun. Zum Beispiel in der großen Pause auf den Pausenplatz gehen und so viel Tageslicht wie möglich tanken. Das geht sogar, wenn die Sonne nicht scheint.